Hallo Youtube und willkommen zu Rezeptplay Minecraft, wiederum Kaim hier Guten Tag, ja Heute spielen wir eine Adventure Map und zwar die Map Conquestators Das ist eine Survival Map und das heißt, wenn einer von uns stirbt, ist die Map beendet Und wir können nicht wieder respawnen Ja, das ist so eine Lonely Island quasi hier Und das ist einfach Survival mit so ein paar Secrets und so Zum Beispiel hier die Soyuzin ist schon das erste Hammer Secret und die Kiste Ich hab mir alles aus der Kiste gegönnt, das ist alles meins Was war da drin? Apropos, ne, wir machen gegeneinander Ich versteck mich schon mal Was war da drin? Ja, 5 Minuten Zeit zum Verstecken schon mal Was war da drin? Apple, Wood Planks, Stick, Arrow und Schuhe Okay, wir spielen jetzt mit nem neuen Texture Pack, wie ihr vielleicht gemerkt habt Das ist ja Sommer im Medieval Pack Ja, nur jetzt nicht dran gewöhnen, ich denk mal nur für das hier, also dafür Ja, weil das hier, wir dachten, es wäre vielleicht ein bisschen angemessener als Facts Ja, und halt die Challenges, die öffnet Kaim dann am besten, wenn wir dann irgendwann mal so weit sind Ja, später, man muss halt so ein paar Sachen machen, so ein Haus bauen Gibt's eigentlich auch so Sachen im Dschungel Also, so Häuser, die man besuchen kann und so Ja, Secrets bestimmt, ja, keine Ahnung Ja, lass mal durch den Dschungel gehen und so Warte, lass mal hier Quick machen, komm mal Und die sterben direkt Ja, das ist krokant Also, ich hab ja Boots, ne, also, ich hab kein Problem Was war denn jetzt in der Kiste drin alles? Ja, Apfel, Planks, Stick und Arrows Okay Und ich hab die Kiste jetzt mitgenommen Guck mal, Stein Junge, die troppen gar keine Seeds Oha, Junge, ich hab noch gar kein Seed... Ah, erster Seed Zweiter, dritter Stein ist voll dunkel in dem Dreck, guck mal Warte Oha, das soll Stein sein? Ah, ne, das ist Stein Ich dachte schon, Alter Alter Ist das ein Vollmongo Ich nehm mal die Holzdinger mit hier Boah, das ist ja doof Nee Wir kommen mal zu mir Warte Fähl mal bisschen Holz Du hast Sachen Ich hab's dir gerade gegeben, dann, halt's mal Ich hab's mal nicht aufgehoben Doch, hast du Nein, jetzt erst Oh mein Gott Ich hab's mal die Holzsachen, die hier sind mit, ja Oh, ist das dumm, Alter So Ja, was ist das hier für ein Baum? Das ist ja der X-X-Album 3000 Junge, ist so, dass wir alle Junge, die haben Vorrat für Jahr Das hat man so hässlich abbauen Nee, so mach ich das, ist viel besser, guck mal Dass das klappt, da kann man sich so ganz hoch bauen Und dann von unten wieder, von oben wieder nach unten, das ist voll geil Ja, ich baue so an den Seiten hier alles ab Junge, baue nicht das ab, wo ich runterkomme, ne? Jaja, ich baue... Junge, das geht ja in den Boden rein Also richtige Wurzeln am Start Mal so ein, bis ich einen Stack hab Jaja Irgendwo Kakaobohnen? Was ist denn so wichtig? Ja, essen Cookies heilen ein halbes Herz, ist voll gut, äh, halbe Keule Ich töte das Schaf, ja Das sieht hässlich aus Nein, ich töte wirklich jetzt nicht, zwei Jahren Ja, okay, ich hab aber die Chickens getötet Ja, wir hauen doch eh jetzt hier abgleich Ich glaub so groß ist die Insel nicht Die was? Ich glaub so groß ist die Insel nicht Ah, hier werden wohl ein paar Chicken mehr sein als die, die ich grad getötet hab Nein Drei Stück, mehr nicht Da hinten ist so ein Gebäude Warte mal bitte, ja? Ja Wo bist du? Bist du doch in meiner Nähe? Nein, nicht wirklich Bist du dein Ernst jetzt? Nein, Spaß, ich bin direkt hier Ich wohne nicht, ich bin noch immer nicht fertig mit dem Holz hier Oh nicht, ich bin jetzt ganz oben angekommen Ich bin immer an den Seiten Egal, dass die einfach so hässlich stehen, ist mir immer egal Wenn der uns danach nervt, brenne ich ihn einfach weg Ah, wir sterben eh Bei einem Baum Ups Ups Ah, man heilt sich ja, ist doch nicht ultra hardcore Ah, ist ja doof Wenn das ultra hardcore wäre ich nicht so gechillt Dann würde ich mich ja in Ruhe den Baum abbauen 300 Milliarden Holz holen Ähm, jetzt brauchen wir wenigstens kein Jahrzehnt, kein Holz mehr Okay, lass Wo bin ich hier drin? Ah Wo ist denn jetzt die Kacke, das Gebäude, was du meinst ist? Ja, dieses Stein, ja komm mit Das ist schon ein bisschen weit weg Das, das, das ragt so hoch Du hast mir kein Schwert gegeben Ja, ich über eins Hm Egal, brauche ich eher nicht Schöner Pro Die Steine schwer sieht aus wie Eisen So weit Was du? Gucken wie wir da hinkommen Pfff Oh Ich hab halt kein Essen mehr Oh Hey Nein, okay, warte, nein Ich wusste es, Alter Ich bin Tatsache Ich bin Tatsache Ich bin Tatsache Nein, nein Ich bin Tatsache Nein, nein Hey, wo sind die Schweine, was hier grad war? Hast du getötet? Hallo, bist du da? Ja Wo bist du? Irgendwo Wo bist du? Irgendwo, ich weiß Da, hier Wo bist du? Hier, Junge Chill mal dein Leben Ich seh dich nicht Da oben die Kakaobohnen Lass doch bitte zu dem Steinhaus gehen Ja Einfach gesagt Ja, okay, warte, komm mal mit Häh! Aua Wie viel Leben hast du eigentlich noch? Vier Seh dich nicht mehr Boah Oh Boah Das war Spaß Das war Spaß Ich bin nicht voll behindert, Junge So einen Block weg Warum läufst du im Kreis? Die Kuh getötet Was war denn los? Ihr Schweine im Busch drin Verstecken sich Junge, jetzt geht einfach über die Wäume drüber Anstatt ich da durch Boah Durch der Rote Was ist das hier? Ich krebs davon Ich weiss nicht noch, wo das ist Was? Das Gebäude Nein, das ist bestimmt irgendwo hier oben Das wird nah Das ist nicht so gut Irgendwo sind die schlechtesten von allen, ey Wie so einen Mongo Nein, komm mit schnell Ja, wohin? Hier ist doch irgendwo was Ja, doch, hier oben Das ist hier Ja, das ist hier Ja Schon der beste Wegführer Ich versuche einfach irgendwie nach oben zu kommen Schon da Ja, ich bin noch nicht da, fast Hier ist Kiste Leather, Leather, Inksec, Golden Sword und Torch Ich dachte, du meinst wirklich ein Gebäude Ist das hier so eine Schwucht der Ruine? Hier können wir aber übernachten Gehen Ja, auf Das sieht ziemlich sicher hier aus, oder? Coal dang good Ach, hier, hier eigentlich schon Ja, da komm mal rein Warte, ich bring die Kiste mit Kannste rausgucken Aber es ist nicht so gut, dass wir jetzt kein Dings haben Was? Bett Egal, dann Machen wir mal die Lücken zu Ja Warte Ich hab keine Haare Ich auch nicht Warte, ich mach erstmal den ganz Mach aber nicht, das ist kaputt Mach nur den Boden weg Ich will nicht, ich will, dass das Gebäude so bleibt, wie es ist Das ist nämlich cool Ich mag das, wenn das schön aussieht Und hier noch Zack Zack Noch ein Block Warte Zum Glück hab ich eine Fackel Junge, jetzt hab ich mich nicht gemacht Junge Gib mal einen Stein bitte Werf mal bitte zu, schnell Ich hab keinen Stein Gar nichts Nein Oh mein Gott Es war's krabbel Nein, das kriegt Stonebricks, Junge, Alter Hol doch einfach einen Stein, Junge Ich muss mich jetzt runtergraben Was machst du hier? Ich hab keinen Bock, dass das so schul ist Ich hab keinen Bock, dass das so schul ist Ich nehme euch so Oh guck mal, da ist ja voll gut zu Da oben auch Oh, voll sicher hier drin Hehehe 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 Oh, ich... Na, ö Junge, ich hab nur voll wen Ich hab eh leben Wie viel? Also Herzen Also Essen Ja Ja Oh, wir haben keine Kohle, das ist mir auch voll Ja Oh, wir haben keine Kohle, das ist mir auch voll Dropper Oh, H2, Junge Swag Ja, dann lass mal hier Mine hinbauen Hinbauen Hä? Hinbauen Wie, Hinbauen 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 Das hab ich aber hinbauen gesagt Ich hab hinbauen verstanden Was heißt Mine, Hinbauen? Ist zwar ein bisschen dunkel jetzt, aber ich kann's nicht ändern Sie sind so voll übertrieben Also ich sehe fast gar nichts Oh, warte, ich komm mit Fackel Oha, was ist denn hier los? Jungen, was machst du hier für eine gestörte Mine, Alter? Hehehe Hehehe Hä? Kommt euch einfach gerade nach unten Juh, ne Nein! Juh, zum Glück hat er... Zum Glück hat er mich nicht gesehen Was ist da? Skelett Ich bin da weg Kannst du wieder da weg? Oh, verbaut T-Tun wir jetzt bisschen Essen rein Ganz schnell T-Tun wir jetzt bisschen Essen rein Ganz schnell Oder? Ja Aber wohin sollen wir gleich? Weiß ich nicht Da unten ist glaube ich ein Haus Ja, da unten ist ein Haus Was da später hin, wenn wieder Tag ist Ja Merk dir das, das hier ist unser Ausgang Dann da links Was ist unser Ausgang? Hier wo das Loch ist Hier ist auch ein Loch wo ich drin stehe Warte ich mach... ich mach Dings dahin Hier Was ist das? Ein Dropper? Ein Dropper Was ist das? Keine Ahnung, ein Dropper halt Das ist ein Dispenser oder was? Ja, ich weiß nicht Da steht... das heißt Dropper Ja, hab ich auch gesehen Oh Junge, mach übrigens die Kacke da Braust du Dings essen? Na Doch klar Hier Ich hab'n Golden Sword, du nicht Ich hab' noch Dings Hier Ich hab' noch Dings Hier Ja, das sieht cool aus Ja, ich hab' noch Essen hier, ne Ah, Chicken Lass' mal einfach ein bisschen Stein abbauen Schein ist eh Nicht schlecht Ja, mach' ich Ich grab' einfach geradeaus Mach' schnell Geh' mal aus dem Weg Ich geh links, du bist rechts, okay? Nein, ich geh' geradeaus Rechts, weil... Skelett, du scheiße Doof Boah, du bist so dumm, Alter Du weißt, was ich meine Ja, ich kann einfach geradeaus gehen Ne Nicht? Nein, geht nicht Verboten Ich hab' gar keine Ahnung, was die machen sollen Ich auch nicht Ich hab' die Chillen Chillen, die es mal merken sollen Oder so Warte ich mir mal kurz Ja, du hast ja eh jetzt nichts zu tun Doch, Steinheu Dann mach' ich aber schon Oha, ich bin voll erschrocken Auf einmal hat diese Firefox geöffnet Ja, aber... Ich glaub' auf jeden Fall Ein Haus am Strand bauen Ja, das weiß ich auch, was machen wir aber nicht Ich glaub' ich keinen Bock drauf Doch, wir müssen alles machen Wir können ja gleich schon damit anfangen So ein Kripp, so ein 3x3 Haus Nein, Junge, wir machen das unser richtiges Haus einfach Ja, 3x3 Haus Junge, hier ist ja richtig viel Materialien sind hier Boah, geil Boah, Junge, so viel Kohle hab' ich noch nie in meinem Leben gesehen Oha, Junge, so viel Kohle hab' ich noch nie in meinem Leben gesehen Oha, Junge, so viel Kohle hab' ich noch nie gefarmt Junge Eisen, jetzt geht's los Junge Diamanten Oha Ich bin dumm Oha Hier ist einfach mal gar nichts Labert er nach 10 Jahre Ich hab' Kohle in meinem Leben Kohle sieht komisch aus, wie so... Ah, Kohle Hä? Das war Stein Doof, Hein Junge Alle isst nur einmal im Jahr Doof, Doof, Hein Guck mal, so tief war ich mich getraben Kein Stück Kohle Auch 100 Kohle bekommen Minus 3 Also eh nicht 100 Minus 3, doch Ich hab' kein Essen mehr Hier soll ich mal ein Alp zuwerfen Ey, da kommt ein Chicken raus Döden Ich trink' ein Essen Guck mal Chicken Ich hab' mir noch Roastig